Halli hallo und herzlich willkommen da zurück bei Banished. Wie wir sehen, bei uns geht es relativ gut. Ich muss ganz ehrlich gestehen, so ehrlich bin ich ja. Ich habe jetzt ein Zeitchen nicht mehr gespielt und zwar. Nein, ihr könnt es ja ausrechnen. Die letzte Session, die ich gemacht habe, ich glaube, fünf Videos aufgenommen. Und die sind jetzt etwa seit 2 Wochen am Aufladen auf YouTube. Also ich bin ja da nicht gerade der Typ, der am schnellsten und am ehesten aufladen. Wie auch immer. Jedenfalls sind wir da zurück. Ich muss mich zuerst wieder ein bisschen zurechtfinden da bei unserem kleinen Dörfli, wo doch am Florieren ist langsam. Wir haben nämlich, ja toll, na super toll. Muss ich da schnell schauen, 28 frei, das ist jetzt blöd. Weil genau da, das seht ihr jetzt natürlich nicht, genau in diesem Ecke ist meine FPS-Anzeige, die ich eben sehr gerne eingeblendet habe, damit ich weiß, dass auch alles seine Richtigkeit hat. So, was sind wir da am Machen? Wir sind da ein Steinhaus am Machen. Da sind wir einen neuen Schneider am Machen. Das finde ich sehr gut. Das ist sehr wichtig auch. Wir haben genug Eisen, aber zu wenig Stein. Oh wei, oh wei. Ja, was können wir dagegen machen? Was können wir dagegen unternehmen? Ganz einfach. Wir bauen da langsam hinterher. Das machen wir jetzt nämlich. Oh, wir haben einen Trader gerade. Das gefällt mir natürlich noch ein besser. Mal schauen, was er für uns hat. Er hat Schaf. Okay, dann tun wir doch mal schnell pausieren das Ganze und schauen mal, wie es um unsere Schafe steht. Wir haben nämlich keine. Yep. No, mal, mal, wir haben ganz Haufen sogar. So, wir haben 8 von 25 und wir haben 8 von 13. Wir haben die anscheinend einfach gerade letztes Mal gesplittet gehabt. Dann würde ich sagen, kaufen wir uns doch noch ein paar ab, oder? Meine ihr? Ja, wieso auch nicht? Kauft er? Nein, natürlich nicht. Ja gut, dann tut mir leid, aber ich kann die nicht brauchen. Ciao. So, ich sehe gerade, wir sind auch hier am Kämpfen mit der Nahrung. Das ist natürlich sehr ungut. Die Fischer sind wieder eingeschaltet. Ich habe mich jetzt gerade bei der letzten Folge, die ich aufgeladen habe, gesehen, dass wir die Fischer ausgeschaltet haben. Respektive ich. So, also wir haben da drei verschiedene Gärten. Und da haben wir alles Viecher und Getier und Zeug und Sachen. Aber ich glaube, es ist langsam an der Zeit, noch ein paar Felder mehr aufzustellen. Oder was meint ihr? Also irgendwie müssen wir ja da wieder mal auf einen grünen Zweig kommen. Zuerst muss ich mal schauen, also der ist jetzt natürlich am Arbeiten. Und wir brauchen natürlich auch Feuerholz. Natürlich brauchen wir Feuerholz. Und das bekommen wir durch den guten Herr, der Woodcutter. Und da wir ja gerade wirklich ein bisschen Mangel haben, gerade, würde ich sagen, tun wir gerade zwei aufstellen da. Weil es braucht es halt einfach. Die Werkzeuge gehen wieder langsam runter. Ich würde sagen, den lassen wir, wir können nicht bauen natürlich, weil wir keinen Stein haben, ist ja logisch. Was habe ich mir da dabei auch noch gedacht? So, jetzt sehe ich aber da gerade, da hat es Stein. Dann würde ich das jetzt doch so machen, dass ich jetzt da einfach mal eine höhere Priorität drauf setze, in der Hoffnung, dass sie jetzt den Stein gehen abbauen und dass der nicht noch mit anders weiterverwendet wird. Doch da natürlich beim Schneider noch. Den tun wir jetzt mal schön pausieren. Die sollen da nicht weiter Steine machen, sondern wir wollen die zwei da fertig haben. Was haben wir noch weiter? Da hätten wir ein schönes Plätzchen für ein Feld. Jetzt ist die Frage, was für ein Feld wollen wir da? Wir machen es natürlich so groß wie möglich. 15 x 12, das sollte lange. Da hätte ich jetzt auch gerne eine höhere Priorität drauf. Weil Essen ist doch irgendwie wichtig, oder? Also, ist so mein Gefühl, meine Meinung. Aber was weiß ich schon. Wie auch immer. Stein ist unser Problem. So, jetzt gehe ich da mal Stein suchen und da habe ich auch schon gefunden. Also da oben hat es wunderbar Stein, ganze Haufen Stein sogar. Da sind wir gerade einen Forester Lodge am Machen, das ist auch gut. Interessiert mich gerade momentan aber ein bisschen weniger, weil wir brauchen erstens Essen. Würde ich sagen, machen wir da Bohnen nennen. Und da braucht es drei. Geben wir doch. Ah nein, vier braucht es. Okay, dann halt vier, das ist auch in Ordnung. Gehen wir da mal durch. Also bei den Farmer haben wir genug. Builder haben wir einen zu viel. Dann Fisherman haben wir acht, das ist in Ordnung. Oh, von denen könnte man natürlich noch machen. Oh, jetzt ist mir gerade etwas in den Sinn gekommen. Und zwar, was auch immer sehr gut ist, ist ein Jäger und ein Sammler. Und die brauchen bewaldetes Gebiet. Und ich würde sagen, da haben wir bewaldetes Gebiet. Es bringt nicht ganz so viel Ertrag wie ein natürlicher Wald, ich weiß das. Aber jedes kleine bisschen bringt uns doch ein bisschen weiter, würde ich sagen. Oder ich frage mich, ob es vielleicht nicht auch gescheiter wäre, das Ganze hier oben zu machen, weil da haben wir ja noch viel natürlichen Wald drumherum, wo die Tiere auch sich aufhalten tun. Würde ich sagen, also machen wir doch das so. Dann machen wir da ein Hunting Cabin hin und da ein Gatherer's Hut. Jetzt, die brauchen natürlich Stein und das braucht auch Stein und da hat es Stein. Und da kann ich doch sagen, holt euch doch den Stein. Wieso auch nicht? Ich meine, er liegt einfach da rum. Für jeden zugänglich. Also macht doch. Wir haben wieder einen Trader. Mal schauen, was der uns jetzt das mal bringt. Er bringt uns Beerensamen und Kürbissamen. Okay. Jetzt mit was können wir bei ihm traden? Mit Hide Coat, wo gerade momentan ein bisschen Mangelware ist, und Logs. Von beidem haben wir nicht allzu viel, darum möchte ich das lieber nicht. Tut mir leid, lieber Trader. Aber du musst ein anderes Mal wieder kommen. Wir kaufen jedes Mal Eisen und jedes Mal Werkzeug, das ist sehr gut. Und wir kaufen auch Essen ein. Das ist sehr, sehr gut. Das ist wunderbar, sehr gut. Ich weiß gar nicht, wie sehr, sehr gut das sehr gut ist. Ich hoffe, ich habe es jetzt nicht ganz übertrieben mit dem sehr gut sein, aber ein bisschen übertrieben, das gehört zum Leben dazu. Und ich habe mich geirrt übrigens. Ich habe mich sehr fest geirrt sogar. Und zwar. Oh, Tools sind auf dem Maximum. Ich würde sagen, die stelle ich jetzt da noch ein bisschen auf. Auf 1000, dass wir dann sicher auch genug haben. Und sie sterben bei uns weg, wie die frischen Weckli beim Bäcker am Morgen früh. Das macht gar nichts. Das ist natürliche Selektion. Ich weiß, das ist jetzt sehr hart gesagt, aber ist mir gerade nicht anders in den Sinn gekommen. Also Cells. Ja, es tut mir leid. Es geht nicht besser, es geht nicht schneller. Ja. Genau. Jetzt können wir mal sagen, Builder tun wir mal ein bisschen zurücknehmen, weil die Leute gehen uns langsam, aber sicher aus. Jetzt ist doch alles gerade so wunderbar gelaufen. Hei, hei, hei. Gut, irgendwann sind sie dann wieder auf einem Stand, wo. Jetzt muss ich schnell pausieren, weil sonst wird dann irgendjemand nicht replaced, also wird nicht ersetzt. Also ich nehme jetzt mal die Schmieden aus dem Business raus da. Dann, was können wir sonst noch einstellen? Wir können. Das ist jetzt schwierig. Das ist jetzt sehr schwierig. Ah, die Förster könnte man noch wegnehmen. Da haben wir hin 12 Stück. Dann, was könnten wir noch machen? Wir könnten die Mine, die läuft sowieso nicht momentan. Trader können wir runtergehen auf einen. Vendor haben wir eh nur einen drin. Tailor haben wir sowieso auch nur einen. Und dann müssen wir mit denen irgendwie über die Runden kommen. Die Herbalists, die kann ich auch mal einstellen da. Mal schauen, wie das funktioniert. Irgendwann sind wir wieder auf einem Stand, wo wir Essen dazu bekommen. Wahrscheinlich so um die, ich nehme jetzt mal an, 50 Leute. Also wir werden jetzt recht weit runterfallen, obwohl ich sehe schon, langsam ist da ein bisschen stabil. Das ist schon mal sehr gut, weil dann können wir uns mal ein gutes Gebiet. Oh, ich kann das schon in Auftrag geben anscheinend. Ja, jetzt haben wir halt noch eins mehr. Dann. Aber irgendwann mal werde ich mir dann auf einen Stand kommen, wo wir genug Essen wieder haben. Also jetzt gerade momentan sieht es ein bisschen danach aus, dass wir gerade so knapp über die Runden kommen. Ich habe wahrscheinlich einfach ein bisschen schnell zu viel gebaut. Und ah ja, zurückzukommen. Wieso dass ich mich geirrt habe. Steinhäuser sind nicht besser als Holzhäuser. Sie brennen nur ein bisschen weniger gut. Der Nachteil der Steinhäuser ist, wenn ich jetzt meine Mine wieder einschalte, also in Betrieb nehme, dann fressen die mehr die Kohle weg, weil die dann nachher mit Kohle führen und nicht mehr mit Holz. Holz haben wir genügend rum, weil wir haben Förster, die für uns Holz holen und Zeug und Sachen, das ist alles wunderbar. Aber Kohle, die aus der Mine kommt, haben wir einfach dann zu wenig. Und was ich jetzt werde machen, ist, in Zukunft werde ich nur noch Holzhäuser bauen. Also das heißt, das da wird schon mal geebnet. Bam, das wollte ich nicht. Dann habe ich doch da noch ein Steinhaus. Genau. Wo sollte gebaut werden, das kommt auch weg. Und die Materialien, die wir jetzt hier gönnen durch das, gerade noch schnell schauen, finde ich da irgendwo ein leeres Haus, gerade per Zufall? Nein, sieht momentan ein bisschen schlecht aus. Weil, wenn ich jetzt natürlich noch ein leeres Steinhaus hätte, könnte ich das auch noch abreißen. Und die Ressourcen, also ein Teil von der Ressourcen werde ich mir dann zurückbekommen. Aber es sieht schlecht aus. Also alle Häuser scheinen bewohnt zu sein. Leider. Also nein, nicht leider. Das ist natürlich sehr gut, weil wir brauchen natürlich Leute. Da haben wir wieder ganz viele Holzhäuser in Auftrag. Jetzt ist die Frage, also das hat natürlich absoluten Vorrang da oben. Ich würde sagen, das wird sowieso mal pausiert und das da ebenfalls. Weil ich wollte ja, dass sicher die zwei Sachen da fertiggestellt werden, damit wir wieder ein bisschen mehr Essen bekommen. Also wir brauchen unbedingt eine sichere Einnahmequelle an Essen. Ich lasse jetzt weiterlaufen und hoffe, es sterben nicht noch sehr viel mehr. Ich glaube, da brauchen wir drei. Jawohl, da brauchen wir drei. Da brauchen wir dann auch drei, das ist in Ordnung. Dann habe ich irgendwo dann noch etwas offen, das auch noch drei frisst. Und das wird wahrscheinlich das da sein. Jawohl, genau. Das ist in Ordnung, das darf ich jetzt weiterbauen, weil wir brauchen Feuerholz. Das ist absolut wichtig. Und wisst ihr, das Lustige ist einfach, ich spiele das, glaube ich, auf Leicht, soviel ich weiß. In meinem anderen Dorf, wo ich noch nebenbei habe, spiele ich das Ganze nicht einmal auf einfach, sondern auf Mittel. Und in der ganzen Zeit, die ich jetzt hier verbracht habe, habe ich in der Hälfte von dieser Zeit in meinem anderen Dorf schon bereits 500 Einwohner. Und kein Problem. Also ich glaube, wir haben wirklich die Arschkarte gezogen mit der Umgebung, wo wir hier sind. Wir müssen da weg. Wir müssen da... Es kommt gerade der nächste Trader. Irgendwie, aber da hat es einfach so viele Täler und das passt mir einfach nicht. Ich bin ein bisschen gefrustet, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, ihr seht ja selber, wie es geht, oder? Wir haben zu wenig Essen, wir haben zu wenig, was ist das? Feuerholz, wir haben sonst schon zu wenig Holz. Und momentan kommt ja kein neues Holz rein, weil ich die Förster haben müssen abziehen. Wenigstens haben wir jetzt Eisen und Werkzeug, yay. So, jetzt, ah ja, genau. Schauen wir mal, was der. Oh, der bringt mir ganz einen Haufen natürlich. Also man hat schon mal ein bisschen Zeugs reingeholt. Jetzt ist die Frage, was nimmt der sonst noch? Nimmt der Werkzeug? Weil Werkzeug können wir ja jetzt machen. Jetzt ist die Frage, haben wir Stahltools oder haben wir Eisentools? Machen wir mal Steel und wo sind Iron Tools? Iron Tools, da sind Iron Tools. So, habe ich mir das mal geschehen und dann schauen wir mal, ob er das kauft. Weil wenn ja, können wir jetzt ein bisschen Nahrung bunkern, einkaufen, wie auch immer. Okay, also Steel Tools kauft er für 10 und Iron Tools für 8. Jetzt ist die Frage, von was haben wir mehr? Iron, ja, wahrscheinlich schon Iron Tools. Da würde ich sagen, okay, dann bringen wir mal Iron Tools 100. Okay. Und ich habe 6 Führungen, dann. Oh nein, das war falsch gewesen, der habe ich wollen. So. Mit 5 sollte das relativ schnell gehen, dass die Werkzeuge da in mein Trading, in meinen Handelsposten kommen. 72 habe ich bereits schon drin. Also würde ich sagen, gehen wir da mal auf 72, 576 haben wir zum Ausgeben. Und die gebe ich aus für was? Für. Das ist jetzt eine gute Frage. Für Weizen. 576 Weizen hätte ich gern. Ich habe jetzt das gerade blind geschrieben und es hat funktioniert. Ich bin überrascht. Also zuerst einmal das traden. Dann, was haben wir noch bekommen? Wir haben nochmal 28. Dann würde ich sagen, nehmen wir noch Walnüsse für das Geld. Ist halt nicht gerade sehr viel, aber es ist immerhin ein bisschen etwas. Jetzt muss ich da wieder so. Trade. Dass wir da wenigstens ein bisschen etwas haben. Was haben wir noch? Wir bekommen immer mehr Iron Tools, aber sehe ich gerade da. Das ist ja wunderbar. Dafür haben wir jetzt keine mehr. Ich würde sagen, das ist in Ordnung. Dann können wir nämlich die restlichen Iron Tools wieder zurückbringen. Und ja, that's it. Der Trade ist ein voller Erfolg gewesen. Wir haben wieder ein bisschen Essen gehabt. Leider. Mit leider meine ich K. Leider. Und ich muss die Schmieden wieder in Betrieb nehmen, merke ich, weil sonst nimmt das ein schlechtes Ende da. Oder respektive, dann kämen wir wieder in die alte Sache rein. Und wir haben sonst schon vor allem zu wenig, darum soll ich jetzt doch mal dort dran bleiben. So, wie sieht es da aus? Also, die sind voll, die sind voll, die werden auch schon geschlachtet, die werden auch geschlachtet, die werden noch nicht geschlachtet. Die werden noch nicht geschlachtet, die werden geschlachtet, bald. Die werden geschlachtet und die auch. Gut, also die Einnahmequelle an Essen haben wir schon mal. Und was fehlt dir? Oh, dem fehlt Holz. Ja, also jetzt können wir da schon mal sagen, ich hätte da wieder gern 4 drin. Dann schalte ich den anderen aus. Und da habe ich gedacht, nein, der ist noch am Bauen. Und da sind sie am Arbeiten. Okay, dann brauche ich da 1, 2, 3. Ups. Ja, jetzt haben wir ein kleines Problem schnell. Jetzt muss ich da bei den Farmer gehe ich jetzt einfach mal schnell ein paar klauen. So. Und dann klaue ich da nochmal 1, 2, 3. Die kommen dann da rein. Und dann gehen wir da auf 40 runter. Das sollte eigentlich schon länger. So. Dann haben wir da 8 drin, dann haben wir 6, das ist alles in Ordnung. Und die bringen recht Essen ein. Also man sieht, wir sind jetzt da schon wieder auf 3000 oben und ich denke, das haben wir denen zu verdanken da. Yep. Ups, was ist? Oh, sorry, ich habe gerade anders müssen nüssen. Ihr hört jetzt vielleicht auch in meiner Stimme, ich bin ziemlich verkältet. Ich hoffe, ich habe euch jetzt nicht gerade das Trommelfell rausgejagt. Und sonst werde ich das gekonnt rausschneiden, wieso auch nicht. Wahrscheinlich werde ich es nicht machen, weil ich es vergessen habe, aber ist okay. Dann entschuldige ich mich jetzt schon dafür. Und was ich einfach auch sehr komisch finde, ist, wieso haben wir so wenig Feuerholz? Wieso? Ich verstehe es nicht. Da anscheinend haben ja nur die Steinhäuser das Problem, die Holzhäuser haben das Problem weniger. Ich habe nichts gesagt. Natürlich nicht. Wieso hätte ich etwas sagen? Hallo? So, da fehlt noch einer von den Woodcutters. Dann tue ich denen doch noch einen geben. Und von den Förster wollte ich doch jetzt doch auch noch 5 geben. Dann Bilder sind fertig. Die haben ihr Zeug erledigt. Steine haben sie natürlich trotzdem nicht geholt. Das ist so wunderbar, so wie es muss sein natürlich. Okay. Dann warte ich doch einmal, jetzt muss ich da. Oh, Trader! Was uns der Trader bringt und ob wir aus dieser Misere rauskommen, sehen wir beim nächsten Mal. Und bis dahin wünsche ich euch einen wunderschönen und wir sehen uns dann. Ciao zusammen.